Farbtrends gibt es in der Mode wie auch Trachtenmode. Aber viel wichtiger, als da immer ganz vorne mit dabei zu sein, ist es, sein Dirndl auf seinen Typ abzustimmen. Und ein guter Anhaltspunkt dafür ist es, auf die eigene Haarfarbe zu gucken. Lasst es knallen! Blondinen können eigentlich alles tragen, vor allem satte und kräftige Farben wie Rot, Blau, Grün, Pink und Lila lassen die Haarfarbe strahlen. Ein kleines No-Go gibt es aber schon. Gelbe oder beigefarbene Dirndl können je nach Rotanteil im Haar Blondinen eher blass wirken lassen. Also lieber Finger weg. Und auch Pastellfarben können die Haut etwas fahl und bleich wirken lassen. Zunächst einmal müssen wir festhalten, besonders hier gilt, braun ist nicht gleich braun. Brünette mit kastanienbraunen Haaren, die eher in die rötlichen Nuancen tendieren, sollten auf jeden Fall zu warmen Farben greifen, wie Orange, Rot, Petrol, Bordeaux oder Olivgrün. Gerade wenn man dann noch einen etwas gebräunteren oder dunkleren Teint hat. Bei Brünetten mit hellem Teint und eventuell sogar blauen Augen würde ich empfehlen, zu kühlen Farben zu greifen. Kräftiges Blau, Grün, Rot, Eisgrau, Lila oder Pastelltöne unterstreichen diesen Typ. Eine wichtige Regel eint die Brownies allerdings, ein No-Go sind braune Dirndl. Mit deiner Haarfarbe gehörst du einer wertvollen Minderheit an, egal ob naturrot oder gefärbt. Bei der Farbwahl des Dirndls ist Feingefühl gefragt. Ideal, um das Rot zu betonen, sind helle Pastell- und Nude-Töne im Dirndl. Pastellrosa, Rosenholz oder Flieder lassen dich elfenhaft, zart und elegant wirken. Wer gerne auffällt, sollte zu seinen roten Haaren ein kühles Royal Blau kombinieren. Die Finger solltest du definitiv von Neonfarben lassen, wie zum Beispiel grellem Pink oder Limettengrün. Was auch unharmonisch wirken kann, sind starke Rottöne.